Hallo Retro-Freunde, herzlich willkommen. In diesem Video geht es diesmal darum, welche oder was für Actionfiguren ich die letzten Tage wo gefunden habe, sei es online oder sei es auf dem Flohmarkt. Bevor wir loslegen, solltet ihr noch kein Abonnent sein, klickt doch mal auf mein Kanallogo, abonniert meinen Kanal, aktiviert das Glöckchen und verpasst somit kein neues Video mehr von mir. Für die, die schon Abonnent sind, vielleicht merken sie etwas, ich habe ein bisschen etwas investiert in mein Equipment. Ja. Ich habe jetzt hinten noch so eine kleine Leuchte hier stehen, die das ganze Bild ein bisschen besser, mich und das ganze Bild im Hintergrund ein bisschen besser ausleuchten soll. Könnt ihr mal in die Kommentare schreiben, ob man da überhaupt was merkt, ob ihr das seht, ob es vielleicht zu grell ist oder ob es euch einfach besser gefällt. Ja, ich habe wieder ein paar Funde gemacht, ja, und ich möchte anfangen mit dem ersten, und zwar mit einem Flohmarktfund. Ja, es sind wirklich wieder Flohmärkte, auch bei mir in der Region. Ich war heute Morgen auf einem ein relativ großer Markt, der war bei mir in Butzbach, ja, also in Mittelhessen kann man sagen, ja, so ganz grob gesagt. Und es war voll, ja, es war richtig voll. Ich war morgens um 7:30 ungefähr da gewesen. Der hat um 7 Uhr aufgemacht. Es hat eine Schlange draußen gestanden. Natürlich musst du deine Kontaktdaten noch hinterlegen. Du musst Maske tragen. Du musst dir die Hände desinfizieren und so weiter. Als ich da endlich durch war und auf dem Flohmarkt quasi meine erste Runde gedreht habe, bin ich schon am zweiten Stand aufgehalten worden. Ja, da stand eine Wühlkiste. Und da habe ich ein bisschen rumgewühlt. Da waren halt Figuren drin. Da waren so alles Mögliche, ja, von Power Rangers und Batman-Figuren und so Gummifigürchen, so Tiere und sowas, also alles querbeet. Und dann habe ich da eine Sache gefunden, die konnte ich erstmal nicht zuordnen. Mir kam es aber bekannt vor und dann zeige ich euch diesen Gesellen erst einmal. Ja, und zwar, ich dachte erst, das ist jemand von der Gummibärenbande, von Disneys Gummibärenbande. Aber dann dachte ich mir, nee, das passt doch nicht so ganz. Hat auch hinten drauf stehen 1983 Hallmark Cards. Und nach einer kleinen Recherche, die meisten von euch werden es wahrscheinlich wissen oder auch schon wissen, wie sie ihn gesehen haben. Ja, das ist der sogenannte Grummel-Grieskram aus der Serie Regina Regenbogen. Ja, Regina Regenbogen war eine Kinderserie, die mehr auf Mädchen, sage ich mal, abgezielt hat. Das hier war, glaube ich, der Bösewicht. Ja, der hat normalerweise, glaube ich, hier neben noch so wie so Blitze hier nebendran, auch hier vorne dran. Und er hat hier in der Hand so ein Klett. Ja, also da war irgendwas dran. Und ich meine, auf den Bildern, die ich recherchiert habe, gesehen zu haben, dass der irgendwie so einen Sack mit dabei hatte ursprünglich. Ja, wie gesagt, der hat so in der Kiste gelegen, das Gesicht war ein bisschen dreckig, das habe ich mittlerweile schon sauber gemacht. Ja, ist ein Gummigesicht, die Figur ist sonst aus Plüsch irgendwie befüllt. Ja, das Gesicht ist aus Gummi, ist noch im Top-Zustand, 1983, wie gesagt, mittlerweile auch schon fast wieder 40 Jahre alt, diese Figur, diese Serie. Ja, habe ich nie gesehen, habe ich auch nie, es gab Comics davon, es gab Hörspiele von Europa davon. Es gab eine Zeichentrickserie, eine Cartoonserie, habe ich aber nie gesehen. Wie gesagt, wie gesagt, ich war ein Junge oder ich bin ein Junge und meine ganzen Freunde und ich, wir haben halt mit Captain Future, mit natürlich Masters of the Universe und so weiter gespielt, mit Star Wars Figuren und das war mehr so das ist für Mädchen. Ja, aber wie gesagt, heutzutage sieht man das Ganze ein bisschen anders und der Verkäufer wollte erst 5 Euro für die Figur haben und dann haben wir noch ein bisschen geredet, ja, und ganz sympathisch gewesen, ganz nett gewesen und daher habe ich sie für 2 Euro bekommen. Ja, ich habe wirklich nicht großartig verhandelt. Ich bin normalerweise nicht so der Verhandler, der jetzt unbedingt den Preis drücken will auf dem Flohmarkt. Ja. Klar, Flohmarkt, normalerweise handelt man da, ja, das setzt man eigentlich voraus. Der Verkäufer gibt meistens einen höheren Preis an. Macht ein Gegenangebot und so weiter. Wir sind da irgendwie so ins Gespräch gekommen, haben ein bisschen gequatscht, ja, haben auch über die übrigen Sachen, die in der Kiste gestanden und gelegen haben, geredet. Und dann hat er gesagt, hier komm, weißt du was, gib mir 2 Euro und das passt. Da habe ich nicht Nein gesagt, ich habe ihm die 2 Euro in die Hand gedrückt. Und dieser Grummel-Grieskram, was ein geiler Name, oder? Grummel-Grieskram ist jetzt in meiner Sammlung.
die erste Figur aus der Regina Regenbogen-Serie. Wie gesagt, normalerweise sammle ich das nicht, aber so ein Flohmarktfund ist dann nochmal was anderes. Ja, ich kaufe mir das da auch nicht, um es dann halt irgendwie wieder weiter zu verkaufen oder sowas halt. Ja, ich liebe Flohmärkte und die Sachen, die man da findet, haben meistens nochmal einen ganz anderen Wert für mich als den hätte ich zum Beispiel nie irgendwie, wenn ich ihn auf eBay oder irgendwas gefunden hätte, hätte ich drauf geboten oder einen Sofortkauf gemacht oder sowas. Ja. Auf dem Flohmarkt, da hat man eine Geschichte dazu, ja, man findet den, man freut sich und das ist dann was anderes und deswegen den habe ich mir dann zugelegt. Wie gesagt, war der zweite Stand, glaube ich, auf dem Flohmarkt und ich dachte mir, ja, so kann es weitergehen. Ja, und dann bin ich zweimal rundgelaufen, habe alle Stände abgeklappert und ich habe nichts mehr gefunden. Ja, es waren ein paar Hörspiel-Schallplatten, habe ich noch gesehen, die waren aber alle in einem miserablen Zustand, die habe ich stehen lassen. Ein paar Comics und so weiter, aber hat mich alles nicht so interessiert, ja, war auch vom Zustand her nicht so in Ordnung und deswegen ist es dann bei dieser Figur geblieben. Aber nochmal, ist es Flohmarkt, ja, man weiß nie, was man kriegt, wenn man hinfährt, das ist ja gerade das Schöne und die eine Figur, das hat auch vollkommen gereicht für mich. Ja. Ich muss nicht immer Säcke voll vom Flohmarkt wegschleppen, ja, außerdem wird auch irgendwann der Platz eng. Oder der Platz geht aus. Ja, das ist toll, das hat mich gefreut und das war ein sehr erfolgreicher Tag für mich. Das war der Krummel-Grieskram. So, dann hatte der Andi Daniel von Strong Vision, schöne Grüße an dich, ja, Toy Shop, ein Online-Shop, ja, für Vintage Toys, ja, unter anderem hat, glaube ich, auf Facebook oder auf Instagram habe ich es gesehen, einen Post gemacht, dass er eine ganze Kiste von einer Masters of the Universe Vintage-Figur gefunden hat, bekommen hat, irgendwo her gezaubert hat. Ja, die Figur war mint, die war neu und unbespielt. Ja, es waren irgendwie 20, 30, ich weiß es nicht genau, lass es 20 gewesen sein, Figuren dieser Figur in diesem Karton drin. Hat die online gestellt. Ja, ich habe mal geguckt, was er für einen Preis haben wollte. Er wollte 39,99 für die Figur haben. Und dann dachte ich mir, das ist vollkommen okay. Ja, habe sie mir bestellt und ich habe sie online bestellt und ich glaube 2 Tage später war die Figur schon da. Also richtig geil, schneller Versand. Dankeschön dafür nochmal. Und es handelt sich dabei um, ich habe hier nochmal das Tütchen Zubehör. Das ist noch original verschweißt, beziehungsweise ist es verklebt mit einem Tesafilm. Aber das ist noch original zu, das war noch nie auf. Ja, und die Kenner von euch werden es sehen, werden es sofort erkennen. Ja, es ist was von einem Greifvogel. Und zwar habe ich hier den Screech. Ja, die Figur ist ausgepackt. Das Zubehör, wie gesagt, ist in Folie. Und unter dem Post und so weiter haben dann ein paar Leute kommentiert. Ja, und das hier war wohl mal, nagel mich nicht fest, ja, wenn es nicht stimmt, das war wohl mal so ein Giveaway, so ein Mail-Away. Ja, das heißt, diese Figur wurde irgendwo mal in den 80ern bei einem Gewinnspiel oder bei irgendeinem Shop oder so weiter entweder verschenkt oder verlost oder die wurden irgendwo dabei gepackt. Ja, die war nie in der Verpackung drin, der gute. Ja, ist hier der Flügelschlag, funktioniert noch. Ja, ach, den muss ich noch mal ein bisschen einhängen. Ja, top, wie gesagt, unbespielt, Mint-Zustand das Ganze. Ja, finde ich richtig toll. Das Zeug noch, das Zubehör noch in der Originalverpackung, wie gesagt, wie es Mattel halt ausgeliefert hat. Ich glaube, es war sogar noch ein Mattel-Karton, habe ich auf dem Foto gesehen. Ja, wie gesagt, 39,99, konnte ich nicht Nein sagen. Ja, Screech, quasi das Pendant zu Soa, zum Adler der Giganten. Ja, lila, also genau die gleiche Figur. Diese Figur ist ja ursprünglich in der Big Jim-Reihe, in der Actionfiguren-Reihe erschienen in den 70ern. Ja, da war es ein normaler, ich glaube, es war ein Weißkopf-Seeadler oder ein Steinadler. Ich glaube, ein Weißkopf-Seeadler war es. Der war einfach braun, ja, mit logischerweise dann dem weißen Kopf. Ja, und man hat ja bei den Masters of the Universe in den 80ern viele Figuren neu aufgelegt, verwurstet, wie zum Beispiel den Tiger, der damals schon mal ein Panther bei der Tarzan-Serie war, dann halt zum Battlecat, ja, zu dem grünen Battlecat umgemodelt wurde. Ja, genauso hier, wie gesagt, der Adler zum Beispiel, ja, haben sie sogar zweimal verwurstet, einmal halt für den Soa, einmal für den Screech, ja, und wie gesagt, das ist der böse Gegenspieler. Ja, finde ich richtig toll, finde ich richtig klasse, dass immer noch nach 40 Jahren so Figuren irgendwo auftauchen. Wie gesagt, das war eine Kiste, ja, die war, keine Ahnung, wo die gelegen hat, wo die in welchem Lager in dem hintersten Ecke die war. Der Andi Daniel hat sie gefunden, hat es angeboten und ja, ich habe mir einen gesichert. Vielen Dank nochmal dafür.
Dann habe ich auch auf Instagram oder ich glaube es war Facebook war es, hat in einer Toy-Verkaufsgruppe hat jemand Gargoyles-Figuren angeboten. OVP, ja, und Gargoyles hatte ich früher nie gehabt, die Figuren. Die sind so von 95, 96 ist die Serie, die Disney-Serie, die Cartoon-Serie herausgekommen oder gelauncht worden. Die Serie fand ich oder habe ich damals nicht so gesehen, also 95, 96, da war ich gerade 18, ja, da habe ich mich nicht so sehr für Zeichentrick mehr interessiert. Aber so im Nachhinein, ja, ich finde die Gargoyles-Serie eine richtig geile Serie. Ich finde das mit die beste Disney-Serie, die es gibt. Nach wie vor, es ist für mich nicht so hundertprozentig eine Kinderserie. Die ist relativ düster, ja, die ist relativ, ja, ernst, ja, auch mit gewissen Comedy-Anteilen natürlich, ja, mit so einem Tollpatsch dabei und so weiter. Aber vom Grundtenor, finde ich, schlägt die ein bisschen bei Disney aus der Reihe und das hat mir so gefallen. Ja, und der gute, mal gucken, ich habe mir glaube ich den Namen aufgeschrieben, Florian heißt er, genau, der hat die Figuren angeboten zu echt fairen Preisen. Ja, ich habe mir 2 Stück ausgesucht und zwar war das glaube ich der Hardwired Goliath und es war die Elisa Massa. Ja, also die Elisa ist ja quasi die Freundin von den Gargoyles, vom Goliath, ja, die mit denen ja, Freundschaft schließt und gegen Xanatos dann quasi kämpft. Das ist eine Polizistin. Ja, die hat er mir angeboten. Die hat dann mit Versand, meine ich, 25 € gekostet. Die ist OVP, die ist top. Die Karte ist kaum bestoßen hier. Ja, also man sieht gar nichts. Die Karte ist nicht gewellt. Ja, der Blister sitzt fest auf dem Karton drauf. Ja, finde ich richtig, richtig toll. Ja, vielen Dank nochmal dafür. Das ist eine der letzten Kenner-Figuren, meine ich, Kenner-Toylines, ja, von 1995. Der Goliath, den wollte ich auch haben. Da wollte er, glaube ich, 10 € mehr für haben, 35 oder 39 €. Den hätte ich mir auch genommen. Hat mir dann aber, und dafür danke ich sehr, das ist halt geil, dass es in der Community dass sowas noch gibt. Ja, hat mir dann geschrieben, dass er nochmal genau geguckt hat und bei dem Goliath diese Hardwired-Figuren, ja, das ist ja so eine Sonderserie von denen, die so ein bisschen, ja, wie soll man sagen, so ein bisschen robotermäßig aussehen und die haben in dem Blister sind die Figuren nochmal in einem kleinen Blister drin, ja, also irgendwie so reingesetzt. Ja, und dieser Blister war innen drin komplett zerbrochen. Das hatte er am Anfang nicht gesehen. Er hat mir dann nochmal geschrieben. Er hat mir auch ein Foto geschickt und hat gesagt, hier, ich mache es dir auch günstiger oder guck mal da, so und so. Und ich habe gesagt, hier, sorry, danke, dass du mir das natürlich gesagt hast. Finde ich richtig toll. Aber dann sehe ich vom Kauf ab. Ja, ich möchte den halt, wenn, halt nur in einem perfekten OVP-Zustand haben. Und hat gesagt, gar kein Problem, ja, versteht er. Und dann habe ich mir, wie gesagt, nur die Elisa geholt. Ja, und für die habe ich, wie gesagt, 25 € mit Versand bezahlt. Ja, und die wandert so in meine Gargoyles-Sammlung, die sehr, sehr klein ist. Ja, ich habe nur eine von den Hardwired-Figuren habe ich. Ich meine, das muss der Brooklyn sein, glaube ich. Die habe ich. Und ich habe die 2 Fahrzeuge von den beiden, von den Gargoyles. Und ja, ich glaube 2 Figuren, den Goliath und die Dämona habe ich noch lose ausgepackt. Die habe ich beide auf dem Flohmarkt, meine ich, gefunden. Ja, ist schon ein bisschen länger her. Aber ja, wenn ihr Gargoyles-Figuren habt, wenn ihr die loswerden wollt, wenn sie komplett sind, auch gerne lose. Ja, ansonsten, wenn ihr so OVP habt, für mich natürlich als OVP-Sammler für so Sachen noch schöner. Schreibt es mir in die Kommentare, schreibt mich an, lasst es mich wissen, wenn ihr die loswerden wollt, werden wir uns mit Sicherheit einig. Ja, das war die Figur. Dann hatte ich nochmal zugeschlagen bei, wie soll es anders da sein, bei Z-Toys. Ja, ich glaube, bei Z-Toys brauche ich gar nichts mehr großartig zu sagen. Z-Toys habe ich schon öfters in meinen Videos erwähnt. Grüße an dich, Christian. Ja, ist ein Shop aus, ja, ein Online-Vintage-Toy-Shop aus, wie ich damals beim ersten Kontakt gemerkt habe, aus dem Nachbarort bei mir. Wir machen es halt immer so, da ich halt aus dem Nachbarort komme, kann ich mir das Porto sparen und er braucht es nicht zu verpacken und so weiter. Ich bestelle was bei ihm im Online-Shop, mache mit ihm kurz einen Termin aus, fahre dann vorbei, bezahle das Ganze dann per Banküberweisung oder per PayPal, ja, und nehme mir die Sachen dann gerade mit. Und
Da habe ich mir mitgenommen bei ihm 2 Sachen aus der Bravestar-Reihe. Ja, und zwar habe ich hier einmal dieses Laserfire Backpack geholt. Das hatte er drin. OVP. Ja, die OVP ist nicht mehr in einem in einem Mint-Zustand. Das heißt, ich habe hier vorne so Aufkleberreste drauf. Ja, der Flap hier hinten ist geknickt. Ja, steht aber noch stabil. Das Ganze ist OVP. Ja, hier ein paar an den Kanten, ein paar Abstoßungen halt, ja. Aber er ist noch unpunched. Ja, das heißt hier die Lasche ist noch drin. Und für diesen Laserfire Backpack, den man dem Tex-Hex oder dem Marshall Bravestar auf den Rücken schnallen kann. Ja, ich glaube, da kommt eine Batterie rein, wenn ich das richtig in Erinnerung habe. Ja, kombiniert dann halt mit dem mit der Waffe, die ich auch in komme ich nicht auf den Namen, die ich auch in einem meiner letzten Videos präsentiert habe, die übrigens auch hier hinten steht. Ja, kann ich dann halt per Infrarot quasi ein Gefecht austragen mit den Figuren. Ja, ich schneide ihm das auf den Rücken, ich stelle den halt auf den Laser drauf, ja, auf das Infrarotteil und dann kann ich ja, mich bekriegen. Hier steht es genau, eine 9 Volt Alkali-Block-Batterie wird benötigt. Die ist Gott sei Dank nicht enthalten, sonst wäre sie wahrscheinlich schon längst ausgelaufen oder was auch immer. Ja, nichtsdestotrotz, wie gesagt, OVP 39,99 fand ich absolut fair den Kurs. Ja, die Dinger kosten so um die 40 € aufwärts, je nach Zustand werden die bei eBay auch verkauft für 40 € in einem wesentlich schlechteren Zustand. Von daher, wie gesagt, ich habe ihn noch nicht gehabt. Ja, und jetzt ist der auch in meiner Bravestar-Sammlung. Bravestar, wie gesagt, wie ich schon mal erwähnt habe, ist halt eine Cartoon-Serie von Filmation. Ich meine, das ist sogar die letzte Filmation-Serie, die rausgekommen ist, bevor das Studio halt dicht gemacht hat. War 86, meine ich. Ist eine kleine, aber feine Serie, gibt um die 65 Folgen, gibt es auf DVD, gibt es auf Blu-ray, die habe ich auch auf Blu-ray bei mir stehen. Und eine kleine, feine Toyline, ja, war nicht von Erfolg gekrönt, das heißt, die ist relativ schnell, nach 2 Jahren, meine ich, wieder vom Markt verschwunden. Trotzdem gibt es halt Comics, es gibt Hörspiele von Europa auch, 6 Stück an der Zahl. Da fehlen mir übrigens noch Folgen 1, Folgen 6 und ich glaube, es gab noch eine Sonderfolge, die bei der Figur beigelegen hat. Wenn ihr die loswerden wollt, ihr wisst Bescheid, ab in die Kommentare damit. Und ja, dadurch, dass es halt nicht allzu viele Figuren gab, ja, oder gibt, ist das was, wo ich versuche, ein Fullset zu bekommen. Ja, ich bin schon gut dabei, denn ich habe noch eine weitere Figur bei Z-Toys mir geholt. Und zwar ist das der Laserfire Backpack Tex-Hex. Ja, Tex-Hex ist der Bösewicht, ja, der ähnlich wie Skeletor gegen die Guten kämpft als Anführer. Und hier ist halt dieser Laserfire, dieses Backpack ist, was es einzeln gab, ist halt hier mit der Figur dabei. Das gleiche gab es auch nochmal mit Marshall Bravestar dabei. Ja, auch hier ist es leider so, die Verpackung ist nicht mehr in einem einwandfreien Zustand, ist entfernt davon Mint zu sein. Ja, es ist, wenn ihr das seht hier, es ist gewölbt, ja, das hat sich wahrscheinlich durch die Zeit oder durch die Lagerung so ergeben. Hier ist ein Preisabriss drauf. Ja. Der Blister ist nicht mehr 100%ig ganz klar. Er hat auch ein bisschen, ja, wie soll ich sagen, Abnutzungserscheinungen, wo hier dieses Laserfire-Teil, wo der Blister da drauf liegt, da sieht man hier so die Umrandung, da ist er mal schon ein bisschen drauf gedrückt worden. Ja, der Flap steht nicht mehr 100%ig gerade, wenn ihr das seht. Ja, ist auch ein kleiner Knick hinten drin. Unten ist er ein bisschen geknickt, wenn man das auf dem Video sehen kann. Ich hoffe, das neue Licht macht einiges aus. Ja, sagt mir, wie gesagt, mal Bescheid, wie ihr das findet. Und aber vom Kurs her war das absolut okay von der Figur. Ja, und ich habe es noch nicht gehabt. Und neutral, hier übrigens, hier unten steht sogar die Pistole, da wo der drauf steht. Diese Pistole habe ich ja auch in einem anderen Video schon mal vorgestellt. Die habe ich auf eBay gefunden. Ja, der Neutral-Laser ist es. Jetzt habe ich es. Ja, und den Tex-Hex habe ich schon mal Mint ja, natürlich ausgepackt, wenn er Mint ist, ausgepackt. Und komplett. Und einmal den Tex-Hex habe ich auch in OVP auf Spanisch oder in spanischer Box. Die sind ja nicht auf Blister, sondern die sind ja in so Boxen drin, die Figuren. Ja, und da habe ich ihn auf einer spanischen Box, in der spanischen Box habe ich ihn.
Und bei den Spaniern war es so, zumindest habe ich da auch den Handlebar, habe ich auch in der spanischen Box. Und bei den sonst europäischen, also bei den deutschen, wo die deutsche Schrift auch drauf ist, sieht man hier, ist das Bravestar Zeichen, das Logo glänzt. Ja, bei diesen spanischen ist es komischerweise matt. Ja, also ich weiß nicht, ob das immer so war oder ob es jetzt durch Zufall nur die 2 Figuren waren, die ich hatte oder die ich bekommen habe. Auf jeden Fall, wie gesagt, der Blister sitzt fest, ja, der ist nicht lose, ja, und wie soll ich sagen, die Figuren werden auch nicht mehr, es werden eher nur weniger auf dem Markt. Ja, wenn ich ihn irgendwann mal in einem besseren Zustand bekomme, dann werde ich den ja wieder austauschen wahrscheinlich. Ja, aber erstmal habe ich ihn so. Mir fehlt jetzt noch der Laserfire Bravestar und mir fehlt halt noch der Bravestar in OVP. Wenn den jemand loswerden möchte oder die Figuren, auch einfach mal in die Kommentare schreiben. Ja, es gibt dann noch einen Doppelpack, ja, Tex-Hex und Marshall Bravestar. Es gibt den Marshall Bravestar nochmal in einem, ich glaube, in einem Sonderpack, wo auch eine Kassette dabei ist. Und auf jeden Fall nochmal eins, wo halt auch ein Sheriff-Stern dabei ist. Ja, und ich glaube, es gibt sogar 2 Varianten von dem Sheriff-Stern. Die sind auch weit ab der normalen 100 Euro oder 150 Euro. Ich glaube, da geht es auch ab 300 Euro los mit diesen Packs. Ja, nichtsdestotrotz versuche ich natürlich auch diese noch voll zu kriegen. Ja, das war mein kleiner und feiner Überblick über meine neuesten Toy-Neuheiten. Wie hat es euch gefallen? Sammelt ihr irgendwas von diesen Figuren? Konzentriert ihr euch nur auf eine Figurenreihe oder sammelt ihr wirklich, wie gesagt, querbeet, wie ich es auch tue, und euer Zimmer, euer Haus, eure Man Cave, euer Toy Room, wie auch immer man es nennt, platzt aus allen Nähten? Ja, schreibt es in die Kommentare, interessiert mich, lasst es mich wissen. Ansonsten, wenn euch das Video gefallen hat, wie immer, ich freue mich über einen Daumen hoch. Ich freue mich über, wie gesagt, einen Kommentar, und natürlich, wenn ihr noch kein Abonnent seid, würde ich mich auch über ein Abo freuen. In diesem Sinne, Freunde, macht's gut, bis zum nächsten Video, euer Retro Rauner.